Liebe Lebenskünstler, Schönstadt und Maria, was hat es damit überhaupt auf sich? Darum geht es uns heute. Das habt ihr sicher schon mal gehört, dass Kommunikation nicht das ist, was man sagt, sondern das, was bei dem anderen ankommt. Und das ist auch in der Kommunikation mit Gott so. Also nicht nur unter uns Menschen, und auch eine Kommunikation Gottes mit uns. Wenn Paulus im Galaterbrief vom Kommen und Ankommen Gottes spricht, schreibt er: Als aber die Zeit erfüllt war, sandte Gott seinen Sohn, geboren von einer Frau und dem Gesetz unterstellt. Es geht beim Blick auf Maria darum, inwiefern das Ankommen zum Ganzen dazugehört. Das Ankommen Gottes in Jesus Christus. Da kommt alles in den Blick. Und genau das zu sehen, zu beobachten und ernst zu nehmen, darin sah Pater Kentenich, der Gründer Schönstadts, eine Lebensaufgabe. Das Schöne an dieser Beziehung zu Maria ist, dass sie ganz authentisch ist. Und zwar, die kam aus einem persönlichen Erlebnis von Pater Kentenich. Das hat angefangen mit einem Begebnis aus seinem eigenen Leben. Er war als Kind, seine Mutter war alleinerziehend und musste ihn, als er 8,5 Jahre alt war, in ein Waisenhaus geben. Und in diesem Zusammenhang, als die Mutter ihn dorthin gebracht hat, da ist sie zunächst in die Hauskapelle gegangen und hat vor dieser Statue, die jetzt hier in diesem Pater Kentenich-Haus auf Berg Schönstadt steht, diese Statue war damals in diesem Waisenhaus. Und hier davor hat die Mutter von Pater Kentenich, Katharine Kentenich, ihn, die Gottesmutter, geweiht. Sie hat ihr Kind, ihr einziges Kind, der Gottesmutter anvertraut, weil sie geglaubt hat, dass sie für ihn sorgen würde, dass sie ihn erziehen würde und etwas Gutes aus ihm machen würde. Und Pater Kentenich erzählt später, dass er als Kind, das war ja eine sehr schmerzliche Erfahrung eigentlich, dass er seine leibliche Mutter verlassen musste, aber dass dieses Ereignis ihm so tief eingegangen ist, dass es sein ganzes Leben geprägt hat. Er hat das im Nachhinein erlebt, dass die Gottesmutter ihn wirklich angenommen hatte, dass sie ihn geformt hat und geführt hat, ihn begleitet hat durch sein Leben. Und das ist nicht nur einfach eine Idee gewesen, sondern wirklich ein Erlebnis, ein Kernerlebnis, der in diesem Moment, als er ins Waisenhaus gebracht wurde, bei ihm passiert ist. Als der Erste Weltkrieg ausbrach und die Schüler, die Pater Kentenich begleitete, in den Krieg ziehen mussten, da war es genau dieses existenzielle eigene Erlebnis, was er ihnen mitgeben wollte. Diese tiefe Verankerung in einer Beziehung. So ist Schönstadt entstanden. Diese tiefe Verbundenheit mit der Mutter Gottes, das Liebesbündnis mit ihr, ist der Wurzelvorgang von Schönstadt, also der die Spiritualität von innen her prägt. Und genau das ist eben das Neue für jeden von uns, eine Beziehung zu Maria aufzubauen, die es so noch nie gab. Und wer ist Maria für dich? Genau diese Frage haben wir einige Leute aus der Schönstadtbewegung gestellt. Und jetzt könnt ihr hören, wie unterschiedlich die Menschen sie auch sehen. Die Gottesmutter ist für mich Mutter. Sie hält ihre schützende Hand über mir und ich darf ihr vertrauen. Jeden Tag. Wenn ich an die Gottesmutter denke, fällt mir ganz schnell auch der Gedanke ein, sie ist eine, die mich formt, die mir zeigt, wer ich wirklich bin. Sie hat eine große Rolle bei meiner Berufsfindung gespielt, dass ich quasi ihr meine Berufung anvertraut habe, wo ich nicht gewusst habe, soll ich Priester werden oder nicht. Und dann hat sie mir da in dieser Entscheidung viel auch geholfen und auch eine Sicherheit gegeben, dass sie mit mir geht. Und auch seitdem immer wieder auch dieser erzieherische Aspekt bei mir ganz wichtig. Sie erzieht mich zu einem besseren Menschen, nach dem Bild
ihres Sohnes. Die Gottesmutter ist für mich die Frau, die hinter mir steht und mit mir zusammen in die Richtung von Gott schaut und sagt, hey, das ist mein Sohn und zu ihm darfst du Ja sagen, weil er einfach gut ist und weil er dich errettet hat. So, im September waren es 10 Jahre, dass wir in die Selbstständigkeit gegangen sind, aus einem Angestelltenverhältnis raus. Die Unternehmen sind immer kleiner geworden, jetzt sind wir 10 Jahre in der Selbstständigkeit. Am Beginn war die Kundengewinnung für die Unternehmensberatung gar nicht so einfach. Hat ganz schön gehapert. Wir hatten dann einen Kunden, da waren die Gespräche schon sehr weit, die Kontakte waren sehr gut, auch die Verträge, die Beträge waren ausgehandelt und eigentlich hat nur noch die Unterschrift gefehlt. Aber die hat halt gefehlt, die Unterschrift. Und die kam auch nicht. Es ist sogar die Absage gekommen. Und in dem Zuge haben wir die Gottesmutter bei uns zu unserer Marketingchefin ernannt und benannt. Und ab dem Moment hatte sie die Verantwortung für das Marketing und den Vertrieb. Also wir haben entschieden, keinen Cent mehr, nichts mehr zu unternehmen fürs Marketing. Das war ihr Feld. Und irgendwann ruft inzwischen schon ein langjähriger Kunde an und sagt, eine Frau mit einem Namen, keine Ahnung, wir haben den noch nie gehört, hat angerufen und uns empfohlen zur Beratung und ist der Vertrag auch gemacht worden und ist, wie gesagt, ein treuer Kunde. Wir haben den Namen dieser Frau noch nie gehört und sind überzeugt, das war ein Auftrag direkt von der Gottesmutter. Die Gottesmutter ist für mich eine absolute Powerfrau, die schon ganz früh das Frauenbild verändert hat und Vorreiterin der Emanzipation ist. Ich mich frage, wer die Gottesmutter für mich ist oder was sie mir bedeutet, muss ich ganz ehrlich sagen, dass sie im Alltag nicht unbedingt, in meinem Alltagsglauben nicht immer eine sonderlich große Rolle spielt. Aber wenn ich ehrlich bin, immer wenn es dann nicht so läuft, wenn es Zeiten gibt, wo es ein bisschen schwieriger ist, wo man mehr Stress hat, wo es vielleicht mit dem Glauben im Alltag nicht so läuft, wie man sich das immer vorstellt oder wie es ideal wäre, dann kommt die Gottesmutter immer für mich ins Spiel, weil dann ist der Punkt, wo ich weiß, da kann ich zurückkommen, da habe ich immer den Anknüpfungsort, ich kann ins Heiligtum kommen, ich kann mich auf mein Liebesbündnis verlassen und ich kann zur Gottesmutter immer zurückkommen, auch dann, wenn alles andere gerade nicht so sicher ist oder wenn alles andere gerade nicht so läuft. Also Maria ist für mich eine Person, zu der man immer wieder nach Hause kommen kann. Also gerade in der Kindheit war Mama immer zu Hause und man konnte jederzeit, egal was man hatte, zu ihr nach Hause kommen. Und so ist für mich Maria auch eine Person, zu der man einfach immer wieder nach Hause kommt und sich beheimatet fühlt. Und sie auch mir ein Stück weit mich einen Weg in meiner Kindheit begleitet hat und dass ich auch wirklich bei Jesus ankommen durfte und angekommen bin. So begleitet sie mich auch weiterhin und weiß, sie ist da und ich kann zu ihr nach Hause kommen. Es geht uns in Schönstadt nicht einfach so um Maria, sondern es geht uns darum, ein Liebesbündnis mit ihr zu schließen, also mit einer realen Person. Es geht um Beziehung und darum, auch eine Verbündete in der Nachfolge Jesu zu haben. Vielleicht fragt man sich, ja, brauchen wir das überhaupt? Ist das nötig? Ich will ja einfach Jesus pur haben. Führt das nicht von Jesus weg irgendwie oder lenkt von ihm ab, wenn ich so diese Beziehung zu Maria habe? Vielleicht tut es gut, bei dieser Frage ins ganz normale menschliche Leben zu schauen. Wenn 2 Personen sich lieben, zum Beispiel heiraten, dann sind sie ja die wichtigsten Personen füreinander. Und trotzdem bleibt die Liebe zur eigenen Mutter. Das stört überhaupt nicht. Ja, warum sollte das in der übernatürlichen Welt irgendwie anders sein? Die beiden, die machen nichts allein. Die gehören zusammen, weil sie einander lieben. Und wisst ihr, dieses Bild der Mutter mit dem Kind, das ist ja durch alle Religionen geliebt. Und Gott hat sich ja das gewünscht. Er ist als Kind in die Welt gekommen, Kind einer Mutter. Und dieses Bild ist sozusagen sein Pastoralplan für die Menschen. Und warum sollten wir in unserer Welt, in unserer Zeit, den Menschen dieses wunderbare Bild, das, was unsere Seele so tief anspricht, warum sollten wir das den Menschen heute vorenthalten? Für heute sagen wir auf Wiedersehen und bis zum nächsten Mal.